Die Kamera macht gute Bilder, oder? Nein, ich habe extra 1000 Franken ausgegeben, damit sie nur hässliche macht. Kannst dich auf den Boden legen und ein Foto von unten machen? Soll ich sonst gerade einen Handstand machen? Kannst du noch eins machen, wo ich runterschaue? Wenn du beim Runterschauen gerade das Niveau findest, gern. Kannst du auf den Baum klettern und mit Blitz fotografieren? Kollege, nicht mal Beyoncé hat so Ansprüche. Zieh mal deinen Bauch ein. Er ist schon eingezogen. Kannst du Fotos machen? Ich brauche sie für meine Modelkarriere. Model, wie heisst deine Agentur? Instagram? Kannst du bitte aufhören, versuchen, sexy reinzuschauen? Es sieht aus, als wärst du von einem tollwütigen Dämon besessen. Hör mal auf, pisst und böse reinzuschauen. Das ist mein Gesicht. Ich habe Schnupfen, aber kannst du mich so fotografieren, dass ich nicht krank aussehe? Sehe ich aus wie Harry fucking Potter oder was? Kannst du mich gratis föteln? Verreis, verreis, verreis. Meine Pickel kannst du sicher später mit Photoshop wegmachen. Ach, kein Problem, Chewbacca. Du bist so unfotogen, am besten gehst du ganz aus dem Bild. Kannst du mich dünner aussehen lassen und dass meine Beine länger aussehen und dass ich grösser werde?